Ich hab den Teufel, ich hab den Scheiße drauf, Alter! Ich muss mich immer wieder in die ganze Ruhe zu Hause aufreden! Was will ich denn jetzt machen, Alter? Was dauert denn diese Scheiße, Alter? Würde ich dir, wenn der Mann jetzt hier aus dem Schnaupte hauen, würde der Mann nicht aufhören? Mann! Immer! Aber geht das hier bloß hinaus? Aber das ist hier bloß, und du? Was ist so bloß, Wix? Ja, lieber, was? Find' den Dauntabot! Ich bin doch der, der immer unter der Scheiße leiden muss! Und das ist ein ganzer Besitzer, der kaputt geht, mich an der Pasta, Alter! Weil ich bin aber der Alle hier, der mir ein Scheiße machen ist! Ich darf mich dann aber verteidigen, Alter! Was ist denn das, Alter? Wo habt'n ihr eure Rechtes hingelernt?